Leute, willkommen zu einem neuen Video. Heute mal keine 2 Wochen Wartezeit, so. Ich muss jetzt erstmal wieder schauen, ob ich das so richtig gemacht habe. Ich glaube, müsste eigentlich passen, oder? Naja, egal. Wenn, dann habt ihr jetzt immer irgendwelche schwarzen Ränder. So, ja, heute ist eigentlich wieder ein Wandervogel-Video. Ich habe aber überhaupt keine Ahnung, über was ich heute reden kann. Und heute ist auch nicht wirklich Wandern. Wir sind ja wieder an der letzten Station, Kinokawa, so heißt der Fluss hier, den ihr hinten sehen könnt. Und was wir heute machen werden, ist, wir tun Curry herstellen. Und das ist quasi, wie soll ich heißen? Wie soll ich heißen? Oh Gott, das wird ein Spaß, wenn ich wieder in Deutschland mit Deutsch. Das wird, glaube ich, grauenvoll. Na gut. So, hier nochmal kurz. Also der Fluss, der ist gigantisch, der ist riesig. Und wir haben jetzt hier verschiedene Stationen. Da hinten tun sie Holz hacken, hier tun sie Gemüse und so schneiden und hier tun wir den Steinkreis für die Feuer legen. Und ja, ich habe mich jetzt gerade dreist aus der Arbeit rausgeschummelt mit dem, ich will ein YouTube-Video machen, Ausrede. Nee, keine Angst, ich mache da gleich wieder mit später. Aber ich wollte es euch jetzt mal kurz erklären, also so viel dazu. Weil ich weiß nicht ob, also es hat, nee, wahrscheinlich nicht, aber japanisches Curry ist ultra lecker. Und das heißt so japanisches Curry. Ich weiß, das ist aus Indien und bla bla bla. Da werden jetzt wahrscheinlich wieder die ganzen Leute da wieder mit ihren Klugscheiße reinkommen. Nee, passt schon. Also, japanisches Curry, ja, habe ich am Anfang auch nicht gewusst. Also ich meine, wenn ich halt Curry höre, denke ich halt gleich an Indien und so. Ist halt klar, weil es ist ja typisch indisch. Aber wir haben in Japan nämlich irgendwie ein anderes Rezept, eine andere Kultur, das herzustellen. Und das kannst du nicht mit indischem Curry vergleichen. Und es schmeckt einfach nur immer ultra geil hier in Japan. Das ist echt der Shit, wie geil es schmeckt. Und ich empfehle euch auch auf jeden Fall, wenn ihr hier da seid, ihr werdet nicht drum rumkommen, Curry zu essen. Weil das ist sowas von brutal lecker, wirklich. Es gibt ja einen Laden, der heißt Kokoichiya. Nee, Kokoichiban-ya. Heißt so viel wie bester Laden. Also Koko ist der Name und Ichiban-ya ist quasi super geil. Also quasi der, keine Ahnung, Geisterladen Nummer 1. Und der schmeckt auch wirklich geil, ja. Da kann man echt nichts zu sagen. Ist auch relativ günstig alles und die gibt es ja überall in Japan. Also wie schon gesagt, falls ihr das dann mal, falls ihr hier seid, dann schaut euch das auf jeden Fall mal an, geht da hin und kauft euch das. Hier habe auch gerade irgendwas komisches, gruseliges gefunden. Ich habe keine Ahnung, was das ist. Okay. Gut, ich würde sagen, ich tue mich jetzt dann wieder zur Arbeit hinzufügen. Und ja, wir sehen uns dann später wieder. No comment. No comment. Hi, Danny. Hello. Ich lebe Leben. So ein Ego sein. So, habt ihr es gehört? Er liebt euch. Ich werde jetzt kurz mal durch die ganze Station nochmal durchführen. Warte, ich sehe mich gerade selbst nicht. So. Hier die Gemüseabteilung. Nur für euch ich habe alle gefragt, ja. Ich habe, ja, die haben nichts dagegen, in die Videos zu sein. Ego, Digga, warte. Ego? Hello, my name is Natsuki. So, ich kann mich hier, glaube ich, nicht mehr weit aus der Arbeit raushalten. Deswegen mache ich jetzt einfach mal mit. Ich gebe mal der Kamera meiner Japanischlehrerin und ich gucke mal, was die so aufnimmt. Sie will irgendwie auch mal einen YouTube-Channel erstellen, glaube ich zumindest. Und dann kann ich ihr die Kamera mal geben, dann kann sie damit üben. Wer weiß, vielleicht kann ich sie auch mal auf YouTube sehen. Und ja, dann bis gleich.
あ、でもそういうのいいんじゃない。めっちゃめんどくさい。斜めにして入れたらこう。So, nachdem ich mich blöd angestellt habe mit Holzhacken, ich muss auch sagen, diese scheiß Axt, ne, die war, keine Ahnung, 20 Jahre alt oder so. Das war wieder typisch mal mit dieser Lehrer, ja. Der hat nämlich immer so einen alten Kram dabei. Und ja, ich würde nur ein kurzes Beispiel dran nehmen, ja. Hier, ich weiß nicht, ob man das sehen kann, warte mal kurz. Da hinten, das war der Japanerin schon gesagt. Und die tut gerade Müll aufsammeln. Und die ist jetzt gerade noch die einzigste, aber gerade ungefähr 5 Leute sind ja herumgelaufen, haben Müll eingesammelt, ja. Deswegen könnte man sich auch mal in Deutschland ein Beispiel dran nehmen. Ich finde es halt voll krass, weißt du. Die nehmen einfach, also natürlich sind nicht alle so weiß, sonst hätten die keinen Müll da gelassen, aber ich finde es halt krass, dass die ja hier jetzt einfach mit Tüten rumlaufen, extra nicht mitgebracht haben, um Müll einzusammeln. Also ganz ehrlich, ich hätte es nicht gemacht, wenn ich jetzt hierher gekommen wäre und keine Ahnung, drauf geschissen. Die haben eiskalt erstmal so eine Müllzange genommen und den Müll hier eingesammelt, also finde ich echt cool. Das Krasse ist halt auch, ich habe überlegt, ich könnte es mit Fragen beantworten. Mir fallen aber überhaupt keine mehr ein. Und ich habe mein Handy gerade zwar dabei, aber ja, ich war so schlau und habe die falsche SIM-Karte drinnen. Sprich, ich habe jetzt hier gerade kein Internet. Super geil. Und ja, jetzt tue ich mich gerade echt blöd anstrengen, nach irgendeiner Frage die mir so gestellt wurde, mich daran zu erinnern, die ich noch nicht beantwortet habe. Und ja, ich würde sagen, wenn ich dann eine weiß, dann mache ich weiter. Bis dahin, ciao. So, nur damit ihr das mal wisst, wo ich hier gerade eigentlich bin. Ich glaube, ich habe das im letzten Video schon mal erwähnt, also im letzten Wanderfolge-Video. Das ist ja nämlich dieser Fluss hier was hier gerade ist. Der nennt sich Kinokawa. Und soweit ich weiß, ja, der hier, ist das der breiteste Fluss hier in Japan. Also hier an der Stelle ist jetzt gerade nicht sehr breit, aber es gibt hier, also wirklich, das habe ich auch schon gesehen, es gibt hier ein paar Stellen, die sind echt extrem. Also die sind ja zum Teil, ich weiß nicht wie viele Meter, aber das ist echt brutal breit zum Teil. Und naja, ihr könnt auch sehen, die Strömung die ist auch nicht gerade sehr schwach. Und man sieht auch überall mal Angler und was weiß ich nicht rumgammeln. Und ja, falls ihr mal nach Japan kommt, ihr wollt ja auch hin, einfach nur Kinokawa. Und wenn ihr, also der ist ewig lang. Und wenn ihr hier einfach hin wollt, wie erkläre ich euch das jetzt alles? Na egal. Also zu dem Bahnhof, zu dem ihr wollt, heißt nämlich Hashimoto. Es gibt aber zig Hashimotos in Japan. Deswegen müsst ihr den Hashimoto in der Wakayama-Ken-Präfektur suchen, falls ihr mal hinkommen wollt, ja? Einfach nur mal so zum Tipp für euch. Das ist nämlich hier eine echt total geile Gegend. Es sind halt einfach nur, keine Ahnung, wenig Leute, hier ist kein Tourismus, obwohl es hier wirklich viele Tempel und richtig schöne Sachen gibt. Hier sind auch überall so wirklich Sakura-Bäume. Und also, das ist eigentlich ein perfekter Platz, wenn du keinen Bock auf Tourismus hast. Und du willst einfach mal, keine Ahnung, ein bisschen abschalten. Dann kannst du hinkommen und es ist einfach nur mega geil. Es sind überall Berge auch um dich herum. Also du hast die Möglichkeit, wandern zu gehen, wenn du Lust hast. Das ist einfach überhaupt kein Problem. Und ja, also wie schon gesagt, es ist einfach nur richtig geil hier. Ich empfehle euch auf jeden Fall mehr herzukommen. Es ist auch einfach nur total ruhig. Du erfährst hier, naja, du bekommst einfach nichts mit. Und gut. Ich würde sagen, ich muss irgendwo hin. Man zeigt mich in die Richtung, ich soll irgendwas machen. Ich muss jetzt einfach herausfinden, was. Ja. Ich glaube,
sieht schon mal ganz gut aus, ja. Da hinten kocht schon das Zeug. Anfächern. High Professional. Die haben jetzt ja auch wirklich ungelogen eine halbe Stunde aufgeräumt, wirklich. Ich habe mitgemacht. Die haben eine halbe Stunde mit der. Guck mal, der ist immer noch zu Werke da hinten. Das ist voll krass, was die abziehen, wirklich. Aber finde ich. Ja. So, ich muss da mal wieder meine Tätigkeit nachgehen. Wir sind jetzt gleich wieder. Ciao. So, ich habe jetzt gerade einen Japaner gefunden, der, wenn er in der Universität ist, nämlich Deutsch reden möchte. Ja? Und er hat gesagt, das heißt, er möchte Deutsch lernen. Und jetzt frage ich ihn mal, was er schon so kann. So. Hallo. 何言えばいい Ich heiße. Ich heiße なんだっけ Masaya Murasaki. Ma-chan? Nee. Ma-chan. Ma-chan. そして言うことないな。 Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. 素晴らしい。さすが。Also natürlich, wie schon gesagt ist, halt, er möchte anfangen zu lernen. Ich habe ihn davon aber schon ein bisschen abgeraten, weil die Grammatik ist bestimmt mega behindert und ich selbst, ja, ich bin nämlich ein total Niete in Deutsch. Also ich bin dann richtig eine Pfeife in Deutsch, was an keine Ahnung was für Gründen liegt, aber ich bin eine richtige Pfeife in Deutsch, wirklich. Das ist nicht mehr witzig. Aber er möchte Deutsch lernen. Das ist schon mal sehr erstaunlich. Dann wünsche ich mir viel Glück. Okay, ganz kurz. Das ist meine Japanischlehrerin. Und sie kann auch fließend Koreanisch, ja? Und die hat uns jetzt gerade Koreanisch beigebracht. Ich habe schon wieder vergessen, aber so. 안녕. 저는 마사야입니다. 화장실 어디예요? 그러니까 같이. 저쪽이에요. 저쪽이요. 고마워요. 안녕. 안녕. So that 화장실. The Chinese. Should I speak in English or the Ja, English? English. Okay. So the 화장실, the Chinese character is like 화장. 化粧で실가室だから화장. In Japanese, like 化粧, but the Chinese for this is 화. 화장. Naja, also ich habe eigentlich gedacht, wenn ich Japanisch perfekt gemeistert habe, fange ich an Koreanisch zu lernen. Aber ihr wisst gar nicht, wie schwierig die Aussprache von Koreanisch ist. Das ist der Shit. Also, holy fuck. Also, das ist echt krass. Ich habe das ganze Zeug schon wieder vergessen. Wir haben es gerade einfach nur zum Spaß ein bisschen geübt. Und wie ihr sehen könnt, meine Japanisch-Lernen, die ist auch wirklich perfekt in Englisch. Die hat auch Austauschjahr in Amerika gemacht, falls ich schon mal gesagt habe. Also ich hoffe, dass ihr das Englisch verstehen könnt, weil sonst muss ich da wieder irgendwelche Subtitle runter machen. Da habe ich auch keinen Bock drauf. Und ja, dann gut. Ist auch meine Erfahrung Koreanisch. Also ich hätte nicht gedacht, dass es so schwierig ist, aber das ist echt der Wahnsinn, was die Aussprache, ne? Das ist ja, also ich glaube, das kann ich komplett in die Tonne schmeißen. Das schaffe ich ja nie im Leben. Ich habe das jetzt schon wieder vergessen, was wir gerade gesagt haben ist. Also, hallo, ich bin, was hat er gesagt? Masimoto. Ich glaube, so hieß er. Und wo ist die Toilette, ja? Habe ich gesagt, da. Aber das ist echt der, also ich hätte nicht gedacht, dass es so brutal schwierig ist. Also, das ist sogar. Oh Gott. So, wie weit sind wir schon mit dem Essen? So, sieht auch schon gut aus. Wie gesagt, wir machen Curry, japanisches Curry. Und ja, freue mich schon drauf. Wir sind jetzt so. Hier könnt ihr sehen, wie es richtig gemacht wird, ja. Nicht so, wie ich vollgefällt habe. Dicke. 今のドイツ語 Ah, so. いや全然わからなかったもんまあ、英語もわかると思う。よかったよかった Ja, ich kann mit So, er hat also genauso Probleme wie ich, ja? Oh Gott, ey. Wie schon gesagt, ist wieder mal typisch
mein super toll organisierter Lehrer, der hat die geilsten Sachen immer dabei. Und ich wette mit euch, dass das Ding 20 Jahre alt ist, oder mindestens noch. Das hat er bestimmt irgendwie aus seinem kleinen Garagenschuppen da irgendwo rausgezogen. Und so, jo geil, benutzen wir das mal schnell, geht bestimmt easy peasy. Aber okay, also wir haben jetzt auch schon gegessen. Ja, wir tun jetzt noch kurz zurück hier. So, ja, Chicken. Also war echt mega lecker. Haben wir alles selbst gemacht. Und ja, was gibt's zu sagen? So, ich habe jetzt mal ein bisschen abseits der Pfade gekämpft, ja. Ich habe mich jetzt irgendwie so durch das Gestrüpp hier geschlängelt. Und ja, einfach nur mega geil hier, wirklich. Ich wollte es euch jetzt noch mal kurz sagen, dass ihr einfach mal vorbeischauen solltet, wirklich. Hier sind einfach keine anderen Touristen. Du hast hier überall mega schöne kleine Städte, wo halt ganz viele Tempel und was weiß ich nicht alles sind. Und keine Ahnung, also ich glaube, ich werde hier auch die Tage mal einfach hinkommen und hier mich hinstellen und einfach ein bisschen pennen, weil das ist sowas von geil hier. Ich glaube, werde ich mich dann irgendwie auf so einen Steindamm irgendwie hinlegen und einfach ein bisschen pennen, weil ich glaube, das ist mega geil. Also wirklich, das ist ja einfach nur so eine coole Landschaft irgendwie und ich finde es halt so cool, dass das wie so eine, also die Städte zum Teil, das sind wie Geisterstädte. Du siehst da wirklich fast keine Menschen. Aber trotzdem, also das ist halt alles mega sauber, überall ist ein Tempel und einfach nur richtig geil. Also wenn ihr auch Lust zu wandern habt, sind überall Berge, wirklich, überall. Wo ihr einfach hochgehen könnt und das sind auch meistens überall Tempel, die ihr anschauen könnt und das ist einfach nur richtig cool hier, wirklich. Also wie schon gesagt, der Ort, der heißt Kinokawa, so heißt quasi dieser Fluss hier. Und ich glaube, der bekannteste Bahnhof ist Hashimoto. Hashimoto, wie ist es nochmal? Wakayama-ken, Hashimoto Wakayama-ken. Da müsstet ihr das Ding eigentlich finden können. Und ja, also ich empfehle es euch echt mal herzukommen, ist mega geil. Ich habe noch nie so wenig Tourismus an irgendwelchen Plätzen gesehen wie hier. Vor allem in circa 2 Wochen geht die Sakura-Saison los, also quasi die Kirschblüten. Da ist Japan sowieso überfüllt von Ausländern. Also Kyoto zum Beispiel. Ich werde auf jeden Fall nach Kyoto gehen in Shigatsu, also Mai. Warte. Nee, oh Gott. April. Ich werde auf jeden Fall hingehen, aber ich glaube, dass es sehr schwierig wird, da einen ruhigen Platz zu finden. Weil die ganzen Hotels, die sind alle ausgebucht, weil halt wirklich die ganzen anderen halt Ausländer, die Touristen, die kommen jetzt alle hier nach Japan in April, um halt die Kirschblütenbäume zu sehen. Und ja, hier sind auch überall Kirschblütenbäume, aber ich bin mir jetzt 100% sicher, dass hier nicht irgendwelche Touristen sein werden, weil das kennt hier irgendwie keiner. Und das ist einfach nur mega schön hier. Also ich werde jetzt so sicher, zu 100% werde ich hier April noch sehr oft hingehen, um einfach nur ein bisschen abzuschalten und zu relaxen, weil das ist so ein geiler Ort hier. Und ja, ist einfach nur mega cool. Kann man sich vielleicht auch ein kleines Feuer irgendwo anmachen, wie hier halt da unten. Und so, keine Ahnung, also mega geil. Ich weiß auch nicht, ich weiß nicht, was das hier ist, aber gut. So. Ich weiß jetzt nicht, was wir noch machen werden, ja. Ich glaube, ich weiß nicht, ich tue da immer noch irgendwas zur Hand werkeln, ich habe aber keine Ahnung was. Vielleicht irgendwie, ja. Marshmallows habe ich auch schon gegessen. Die tun da wieder irgendwas rum. Kose, okay. Okay. Ich glaube, dazu musst du nicht viel sagen. Also die Japaner sind echt cool, wirklich. Keine Ahnung, also die haben eine ganz andere Lebenseinstellung als wir Deutschen. Einfach nur mega gechillte Leute, einfach nur. Und da tut auch niemand irgendeinen anderen kritisieren. Jeder ist einfach so, wie er ist und ist einfach nur richtig cool. Ja. Das ist halt auch der, wie heißt der, Grundschulhumor. Oder halt kindisch sein, aber ich finde es halt einfach nur mega witzig.
Und interessiert die auch keinen, wirklich nicht. So, würde ich sagen, ich gucke mal, was ich jetzt noch machen werde. Und bis später. Ciao. Voll hin. So, neben mir ist gerade meine Japanischlehrerin und sie hat jetzt vielleicht noch ein paar Sachen, die sie euch sagen könnte, wie ihr noch effektiv Japanisch lernen könnt. Die wird sie sich jetzt irgendwie aus dem Ärmel schütteln, also erwartet da nicht so viel, wartet mal kurz. Und natürlich auf Englisch, damit ich da keine Subtitle reinmachen muss. Also, so. Hi. Okay. Should I keep on walking? Ja. Okay. Okay. So, in my opinion, there's no absolute one way to master a language. There are so many methods you can try. Like you can read books in the language you're learning at the level that matches your level, or practice speaking with native speakers, or watch dramas. But how do you say? Yeah, you can try so many methods, but the most important thing is whether you have passion to learn that language or not. Yeah, mastering a language requires a lot of time and effort, so just don't give up. Ja. Okay. Yeah, good luck. Also da habt ihr es. Das habe ich auch schon oft erzählt. Also wie schon gesagt, ihr dürft auf jeden Fall niemals aufgeben und es dauert lange Japanisch zu lernen, ja. Ihr dürft euch nicht einfach, ich sag jetzt mal so, wenn ihr euch jetzt denkt, ja ich habe jetzt JLPT-Level, bla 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 und ihr zieht euch das jetzt alles rein so schnell wie möglich, dann das bringt nichts. Also ihr müsst es, wie sie gesagt hat, Stück für Stück lernen. Also wirklich, das ist wirklich die wichtigsten Tipps, die ich euch auch geben könnte. Und das ist meine Japanischlehrerin, okay? Und die ist auch mega cool drauf. Also die kann, wie schon gesagt, fließend Englisch und fließend Koreanisch. Also die hat auch in Korea und in Amerika ein Austauschjahr gemacht. Also ziemlich cool. Und ja, dann, wie gesagt, nehmt euch das zu Herzen. Sprache lernen dauert lange, gibt aber niemals auf. Dann, ja, mal gucken, was wir noch aufnehmen. Bis die nächsten Tage. Ciao.